Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Feldholzen on Tour. Heit bin ich am Hubertusbrunnen, der is gestiftet von, jetzt muss ich nochmal nachschauen, vom Güster Sepp. Der hat den hingstellt. Ich find's ganz gut, is ein rechter entspannender Ort, um ein wenig eine Pause zu machen. Der Weg is nicht ganz so einfach daher, mit dem Kinderwagen auf alle Fälle nicht geeignet. Und ich tu mich auch ein wenig hart, weil doch ein wenig steil is die ganze Gaudi. Aber nichtsdestotrotz ein super schöner Waldweg, geht teilweise steil bergauf. Aber wie gesagt, is jetzt kein Feldweg, sondern wirklich ab durch den Wald und Entspannung pur. Stad is und Vögel hört man pfeifen und wenn jetzt einer einen Kopf voll hat, is das grad die richtige Strecke, würd ich sagen. Also, dann schaut euch ein wenig das Video an und ich wünsche euch viel Spaß dabei. Daher, Alter, Versprecher werden da immer wieder besser bei mir. Also, schaut euch die Videos an. Meine Frau lacht mich auch grad aus. Schaut euch die Videos an, was ich jetzt hinten nachher noch ein wenig bringe, ein paar Foto. Und dann würd ich sagen, packen wir's. Ja, jetzt hab ich euch voll gelabert, wie wunderbar das da ist und wie schön steil und wie überhaupt. Und wo ist das jetzt überhaupt? Die ganze Sache ist in Rohrmünz. Das ist Landkreis Deggendorf und gar nicht so weit weg vom Stadtkern. Circa 10 Minuten Fahrt, dann ist man am Wanderparkplatz Rohrmünz. Ja, von dem Wanderparkplatz aus geht man dann ungefähr, man sagt, eine halbe Stund. Ich hab eine Stund braucht, weil ich bin nicht der Schlanker und ja, pressiert hat's mir auch nicht, weil's da wirklich schön ist. Es geht stetig bergauf über Stock und Stein. Also mit Kinderwagen oder so, wie ich am Anfang schon gesagt hab, ist da gar nicht so. Ja, es ist aber gut zum Gehen, man kann's da packen, man kriegt den Kopf frei. Neben dem ganzen Wanderweg läuft ein wenig so ein Bacherl. Sieht man dann in die Bilder, wo ich euch hinten noch rein tue. Und wie gesagt, eine halbe Stunde ist angegeben, 3,8 Kilometer sind's. Ich hab eine Stund braucht, aber wie gesagt, alles easy, alles chillig. Ich hab das gemacht, damit ich meinen Kopf wieder ein wenig frei bring. Und es hat ganz gut da und ich möcht euch das ans Herz legen. Da ist wirklich schön. Wie gesagt, kein Kommerzwanderweg, da han nicht viel Leut, sondern über Stock und Stein mitten durch den Wald, ist aber ausgeschildert. Ausgeschildert in dem Sinn, man muss an dem Wanderparkplatz die Route 2 nehmen, das ist Richtung Loderhardt, heißt's da. Und da geht's da hin und irgendwann kommt das Taferl Hubertusbrunnen, hat's ungefähr auf dem Hälfteweg zu der Loderhardt. Und da, wie gesagt, ist dann der Brunnen, den, wo man am Anfang gesehen hat, da wo ich die kleine Ansage gemacht hab. Jetzt gibt's da nur ein paar Beutel aufs Auge. Ich denk, ja, es kommt so weit klar und find's da hin. Wenn nicht, fragt's mich, schreibt's mir's in die Kommentare rein. Ja, das Video war eigentlich gar nicht geplant, aber mir hat das recht gut gefallen und mir denkt, das muss ich mit euch teilen. Also mal ganz was anderes, als was ich sonst mach, aber vielleicht gefällt's euch. Abo, Like, immer gern gesehen. Und jetzt kommt dann noch die Beutel, wo ich gesagt hab, dass man ein wenig einen Eindruck kriegt, wie es dort auf zugeht und ja, um das ganze Flair ein bissel herzuzeigen. Ist nicht viel, aber ein bissel was ist es auch. Also, servus, pfiat euch, bis zum nächsten Mal und schaut euch bis zum Ende an das Ding. Im Bayerischen Wald, wo die Bäume flüstern, die sanften Hügel laden ein zum Träumen. Ein klarer Bach, der leise plätschert, hier finde ich Frieden, hier kann ich mich lösen. Atme tief ein, lass die Sorgen verwehen. Die Natur umarmt mich, lässt die Zeit stehen. Hier in der Stille, da kann ich regenerieren. Im Herzen des Waldes, da kann ich brillieren. Die Wiesen blühen, die Luft ist so rein. Mit jedem Schritt fühl ich mich mehr daheim. Die Vögel singen, der Wind weht sanft. In diesem Paradies, wo die Seele tanzt. Atme tief ein, lass die Sorgen verwehen. Die Natur umarmt mich, lässt die Zeit stehen. Hier in der Stille, da kann ich regenerieren. Im Herzen des Waldes, da kann ich brillieren. Wenn die Sonne sinkt, färbt der Himmel sich rot. Die Abendruhe bringt mir neuen Mut. Ich schließe die Augen, lass den Tag verwehen. Im Bayerischen Wald, da kann ich leben. Atme tief ein, lass die Sorgen verwehen. Die Natur umarmt mich, lässt die Zeit stehen. Hier in der Stille, da kann ich regenerieren. Im Herzen des Waldes, da kann ich brillieren. Wenn die Sonne sinkt, färbt der Himmel sich rot. Die Abendruhe bringt mir neuen Mut. Ich schließe die Augen, lass den Tag verwehen. Im Bayerischen Wald, da kann ich leben.